Ich hatte die letzte Kehr eine Geschichte erzählt von einem Naturverleger Nordamerika, wo es ugeholt war, weil Nahrungsprekarität war an die junge Generation als schlimmen da konnte gesund Dropfußen und akzeptablen Ernährungskonditionen von die Erde, die nämlich schaffen konnten, die nämlich konnten auf durchgehen, wann die sich suizidiert tun. Und das war ugeholt. Da war eine Schlucht, und da sind sie, wenn sie dann der Gesellschaft nicht mehr zu nutzen waren, aber wahrscheinlich noch gesund wären, da sind sie darauf gesprungen, für das die Jungen konnten nur wissen, dass sie sollten etwas essen tun. Und ich habe dort vorgestellt, ich stelle sie heute nach ein. Wie groß als an der Gesellschaft Freiwilligkeit von dem Suizid gewirrscht. Ich könnte mir vorstellen, dass die Leute noch gerne an ihrer Familie gelebt hätten, mit ihren Enkelkindern. Sie haben gemerkt, weil das eine Notwendigkeit war. Und da muss ich nicht froh an drin hängen, eine wertfreie Gesellschaft gehen wir an. Wie reagieren kann er an dieser Zeit? Für die Eltern immer mal eine Zeit tun, wenn die Eltern ein Jahr alle gebrechlich gehen. Wie reagieren die Eltern, wenn sie merken, dass sie nach Schluss den Lärst für die Kinder sind? Wie groß wird der psychische Druck, den sich auf die Leute auswirkt? Auf wen entsteht dann zwischen dieser psychischer Detresse an der Souffrance psychique insupportable, wie sie an der Proposition de loi steht, die als Kondition draufsteht, für das soll können eine Euthanasie stattfinden. Ohne die Möglichkeit von einer Euthanasie kommt wahrscheinlich keiner auf die für das dann zu frohen. Ganz einfach, weil die dir zu ist. Oder alternativ, wenn eine bisschen mehr weit will gehen, wenn die Euthanasie, wie das immer auch geschwert ging, nicht mehr für ganz extreme Situationen mit einem valablen Kontrolle präalable erlaubt wäre, braucht man sich auch keinen Gedanken darüber zu machen. Aber wenn dir zur Euthanasie bis absteht, dann ist die Gefahr groß, dass das löserlos an die Richtung evaluiert. Als die dir ein Kehr auch nicht mehr ein Plack ob, da weiß kein, wie weit das ein Kehr abgemerkt wird. Und das ist auch der Hauptgrund, wofür wir als Partei die letzte Kehr gegen die Legalisierung von der Euthanasie ausgeschwert tun. Ich erlaube mir bei dieser Gelegenheit, doch wenn das verschiedene Leute vielleicht nicht gefällt, per Analogie auf einen Kommentar hinzuweisen, den Schmenge Viergöst Moyen auf RTL war, wo ein Journalist an seinen Kommentar darauf hingewiesen hat, dass an der Demo so heftig umstrittener Problematik vom Avortement, dass Demo so mehr als eine Exception gestaltet ist, wo der Journalist gesagt hat, dass da überhaupt schon bei gängig Praxis ist, dass auch mit einer medikamentösen Applikation, die noch nicht so lange besteht, dann auch Embryonen aufgetrieben gehen. Das gibt, wenn man zu Lützeburg kein Hunde gibt, dann man dann vielleicht ganz sicher an Ausländer. Wir sind hier auf keiner Insel, das so mir bei all Gelegenheit. Das Frohdienst muss stellen, und die ist ganz hart. Kommen wir ein Jahr mir selber an die Situation, dass wir uns müssen entschuldigen, wenn wir nicht die Euthanasie frohen. Ein anderer froh ist, das Vertrauensverhältnis der Doktor Patient darauf basiert, dass der Doktor den Patient nicht allein lässt, mehr bis an den Tod herabgelegt. Das ist froh, die sich stellt vom medizinischen Personal, dort machen als keine Aufgabe vom Doktor. Und das noch nicht lange, dann der Doktor ist gesagt hat, die Ausbildung für eine Euthanasie zu praktizieren, die dauert eine Viertelstunde. Die Ausbildung für eine vollmedizinische Doktorausbildung mit Palliativausbildung rund zu machen, dauert 10 Jahre. Und dafür muss ich noch verstehen, dass ein ganz paar die Doktor so, wir wollen nicht damit zu tun. Ein Doktor schreibt, das Suizid médicalement assisté, also Wirklichkeit Suizid médicalement provoqué, und hat nicht mit Medizin zu dienen.
Wenn ihr an das Gesetz guckt, da seid ihr, dass am Artikel 15 steht, dass die Doktoren, die das nicht machen, das müssen justifizieren, wenn sie refusieren, für die Euthanasie zu praktizieren. Auch das weiß, dass wir schon an einer Logik sind, die dieser Meinung nur zu weit geht. Wer zu Doktoren, wir hatten die eine oder die andere Interview auch mit der MMD, und die ist bei mir in jedem Fall eine ganz lebliche Erinnerung geblieben. Prinzipiell ausso, Terbausso, für Seite von Doktoren ist das Palliativgesetz, was wir mal gestimmt haben, ihnen genug Möglichkeiten geflossen. Da gibt natürlich Leute, die für die Euthanasie antreten, noch hier in diesem Haus, die Kontra behaupten. Da stelle ich froh als Politiker, die nicht all das mit der Praxis zu tun hat, so mehr an der Lehre besser darüber zu jugieren, wie die Leute, die all der täglich mit den ganz sensiblen, ganz delikaten Fragen Begleitung von Menschen und seinem Lebensende konfrontiert sind. So mir besser an der Lehre darüber zu jugieren, wie die, die das all der merken. Meine Damen und Herren, ich halte mich lieber und das für Doktoren. So. Ich als froh von den Abühen. Ich wollte schon das schnell gesagt gehabt, darauf hinweisen, dass an Deutschland für kurzem oder vielleicht in 2 Jahren aus Gründen von der Kriminalstatistik ein paar die Leute exhumiert sie gehen und das festgestellt gehen, dass von allen Todesfällen, die als normal, nur naturell deklariert waren, 12% ob kriminelle Abwirkung auf Wirklichkeit zurückzuführen wären. Das wirft trotz allem froh ab, wie hoch Potenzial in dieser Gesellschaft das für Not zu helfen. Wir haben noch von Doktoren Einzelfällen erzählt, die einem bedenke ich jeden Fall nach mir groß gemacht und ich schon eine Zeit für am Detail darauf anzugehen. Mir war aber ganz klar, wo ich gesehen habe, dass auch da oder Hayanto am Entourage von Leuten, da haben wir irgendwie die Leute beeinflusst gehen, an Druck gemerkt, für an Richtung Euthanasie zu gehen. Da stellt sich dann froh an dem Zusammenhang vom Kontroll posteriori. Aber wir teilen die Meinung, dass, wenn er bis da dass dann jedenfalls zu spät ist, egal wer den dann noch rausfindet. Wie will eine Kontrolle exerzieren vom Etat psychisch von der Person, die euthanasiert ist, von dem Moment, wo seine Auferlegung zu dem Akt gehen wird. Das ist notwendig nicht mehr zu machen. Ein anderer Grundsatz, den Juristen aber gut kennen, ist der, wo kein Kläger, da kein Richter. Und wir wissen ganz gut, dass doch auf Hilfe von medizinischem Versuchen Fehler ganz rar für Gericht landen. Wie schwer der doch ein Doktor sich den für Gericht muss gegen den anderen Doktor aussuchen. Dafür, und du assistieren mir darauf, wäre mir, wann dann die Vorsicht gestaltet hat, für die Kontrolle a priori gewirrscht. Ich wollte doch einen Blick über die Grenze werfen. Wir wissen, dass in Holland und der Belgien und auch in der Schweiz die Euthanasie erlaubt ist. Und wir stellen uns aber froh, als dann nicht erstaunlich, dass just an den großen Ländern, diese großen europäischen Länder wie Deutschland oder Frankreich, wo die Diskussionen ja auch mit ganz viel Vehemenz, ich gebe auch so mit ganz viel Sachverstand, ganz kritisch gefordert gehen, dass just die großen Länder sich dagegen zur Wehr setzen oder nicht bereit sind, für die Euthanasie wollen anzuführen. Normalerweise ist es umgekehrt, dass wir Lützeburg für dich doof werden, bis das all die anderen etwas umgesetzt haben und dann dezidieren wir dann auch das zu machen. Dafür fanden wir es komisch, dass lo ein Benelux von der Euthanasie an der Europäischen Union soll entstehen.